Hey Leute, ich bin Marmaduke. Ihr wollt bestimmt wissen, warum ich im Knast sitze. Deshalb jedenfalls nicht. Marmaduke! Oh nein, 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 nein! Und deshalb auch nicht. Ah, scheiß Hals! Marmaduke! Nicht mal deshalb. Marmaduke, nein! Ups. Nein, es ist, weil mein Kumpel Carlos und ich nicht erste Klasse fliegen. Hey, lass mich hier raus. Ich bin doch kein Knacki. Oh, vielleicht doch. Jetzt geht's ab. Kalifornien, willkommen! Yeah, man, so hab ich mir das vorgestellt. Neue Bude, neue Spielwiese und das coolste Bad, das ich je hatte. Wo wir gerade dabei sind. Ich mach jetzt mal die Biege. Wiesensommer. Der Hundepark ist der coolste Ort der Stadt. Hier trifft man die Angeber und die Girlies. Ah, Frisbee! Die Drama Queens. Hey, hey! Ich hänge schon so lange in der Handtasche, dass ich meine Pfoten nicht mehr spüre. Die Assis und die Schickimickis. Schaut euch diese Dinger mal an, voll die Segelohren. Findest du wirklich, ich hab Segelohren? Die sind gigantisch. Gibt's bei dir einen Vielflieger-Rabat? Gierisch. Hey, Kumpel, heute musst du mal ganz brav sein. Ich muss meinen neuen Boss beeindrucken. Keine Ahnung, warum der sich Sorgen macht. Dine! Dine! Oh Gott, ist alles denn offen? Ja, da muss schon ein bisschen mehr passieren. Mit Marmaduke. Zeit zu zeigen, was ich draufhabe. Rütt mich von dem Ding runter! Carlos. Wärst du nicht mein Bruder, würde ich dir beide Augen auskratzen. Ach ja? Jetzt reicht's aber. Schleudersitz. Funktioniert immer. Beverly. Ein neuer Kerl ist in der Stadt. Und er heißt Marmaduke. Sorry, lasst euch nicht stören. Und ihren Freunden. Als Mitglied der High Society ist man einmalig. Ferdinand spricht sechs Sprachen fließend, darunter Delfinisch. Marmaduke. Im Sommer im Kino. Wenn du ein holler Kerl fühlst. Spielst du Oder? wendet'